Ich kann nicht ein Coverband spielen. Selbst wenn wir mal so ein längeres Set spielen, auch bei Privatveranstaltungen, dann spielen wir aus Gag dann auch mal 4-5 Coversongs. Und mir ist das immer total unangenehm, wenn ich ein Coversong spiele. Das ist mir richtig, richtig unangenehm. Weil ich denke, ich werde das niemals so gut spielen können, wie der und der. Und ich ruhe mich dann immer auf den Lorbeeren von dem aus. Und deshalb beschreibe ich eigenes sonst. Und das seit Jahren, seit Jahrzehnten. Also weil mir das einfach zu blöd ist.